So, also ich bin am Flughafen. Ich bin um 4:30 Uhr aufgestanden und ich bin jetzt um 5:32 Uhr am Flughafen, am Terminal an der Schlange. Für meinen Abflug um 8:45 Uhr. Einen herzlichen Dank an den BER, der immer so scheiße funktioniert. Ja, und die Tatsache, dass man online nicht einchecken konnte. Ich habe tierisch Sorge, warum. Ich habe alles Mögliche versucht. Ich habe mit der Hotline stundenlang versucht, die Hotline zu erreichen. Sie konnte mir nicht helfen und es hat einen Internal Error gegeben. Ja, und jetzt warte ich mal, wie lange das dauert. Ich bin scheiß nervös, weil ich ja nun mal jetzt nicht das einfachste Reiseziel der Welt habe. Aber wir gucken jetzt mal. Wird schon irgendwie klappen. Irgendwie sehe ich schon heute Abend Markus. So, also ich habe 2 Boardingpässe und auch nach Riyadh. Hat alles funktioniert. War stressig und anstrengend natürlich, aber geht. Und jetzt muss ich noch durch die Sicherheitskontrolle und weil ich mich nicht mehr getraut habe, auf Toilette zu gehen, darf ich mir mein Heparin gleich mitten in der Schlange spritzen. Weil damit komme ich ja nicht durch die Sicherheitskontrolle. Und vorher habe ich mich nicht mehr zeitlich getraut, auf Toilette zu gehen. Yay! So, ich habe es auch durch die Sicherheitskontrolle geschafft. Habe mir jetzt ganz viel Wasser geholt. Das gibt es ja immer am Flughafen hier ein bisschen günstiger, als man das sonst normal gewohnt ist. Deswegen habe ich mir gleich 2 Flaschen geholt, weil viel trinken, habe ich ja gesagt, ist wichtig beim Fliegen in der Schwangerschaft. Und vorher habe ich mich nicht getraut, weil ich ja wusste, dass ich sonst in der Sicherheitskontrolle vielleicht Pipi muss oder in der Anstehschlange. Ja, aber es war jetzt nicht ganz so schlimm wie erwartet. Insgesamt habe ich jetzt 1,75 Stunden gebraucht, um durchzukommen. Habe jetzt noch 1,5, weil ich so früh an den Flughafen bin. Naja, jetzt bin ich an die Ladestation gegangen. Jetzt werde ich mal noch eine Runde daddeln im Internet und mein Frühstück mitnehmen. Meine selbst belegten Brötchen, mein gut belegtes Eiweißbrot. Ja, habe mir nämlich gesundes Essen mitgenommen. Vor allem, weil der Flughafen immer so teuer ist. Und ich für sowas immer zu geizig bin. Weißt du, ich denke darüber nach, in Premium Economy in der Business zurückzufliegen, aber nehme mir mein Brötchen mit an den Flughafen. Naja, es wird schon alles. Ich bin auf jeden Fall froh, dass im Check-in alles geklappt hat. Ja, da sind meine guten belegten Brote drin. Also Leute, ich habe es tatsächlich nach Saudi geschafft gehabt. Das war der Flughafen und dann habe ich Markus getroffen. So Leute, also wir sind dann am Dienstagnacht um 4:30 Uhr angekommen und hier wohnen wir jetzt für die nächsten Wochen. Also Markus schon die ganze Zeit. Hier ist auch ein bisschen mein Weihnachtseck. Tada! Und ja, wir haben sogar eine richtige Küche. Man sieht auch, wir nutzen sie viel. Haha, stimmt überhaupt nicht. Wir kochen eigentlich nicht, weil wir hier Essensversorgung kriegen. Ja, aber auf jeden Fall haben wir hier auch ein Sofa, einen großen Fernseher. Hier setze ich mich jetzt immer zum Arbeiten hin. Und dann geht es hier eben noch weiter. Hier ist jetzt unser... Da geht es ins Bad. Die Tür mal vorher aufmachen sollen, ne? Also ganz normal. So, halt mit Dusche und so. Und hier ist unser Schlafbereich, also es ist echt richtig schön und irgendwie sieht es auch alles ein bisschen aus wie bei uns daheim. Also es ist irgendwie echt derselbe Look. Total witzig. Ja, und da werde ich jetzt die nächsten 2 Wochen quasi verbringen. Und ich hoffe, ich kann euch da, seht ihr auch so ein bisschen auf die Terrasse raus. Sieht man auch, es scheint echt viel die Sonne. Kein Wunder, ich meine, dafür ist Saudi-Arabien ja auch bekannt. Und es ist auch sehr angenehm warm, ist jetzt nicht zu heiß. So, ich bin jetzt mal am Meer und dachte mal, also man kann nicht runter ans Wasser, darf man auch nicht rein, aber immerhin, ich stehe in der Sonne, es ist warm und ich kann das Meerrauschen hören, also insofern kann man sich nicht wirklich beklagen, würde ich sagen. So, als nächstes haben wir gedacht, jetzt machen wir uns doch mal auf. Es gibt einen Transfer in die nächstgelegene Stadt namens Duba, da gibt es einen kleinen Hafen und auch eine Mall und eine Uferpromenade. Genau, jetzt sind wir an der Uferpromenade und ich dachte, ich nehme euch einfach mal so ein bisschen mit und zeige euch ein paar Eindrücke. So, jetzt sieht man die Marina nochmal und während ich irgendwie die Gebäude bewundere, findet Markus am faszinierendsten, dass der Baum hier gar nicht echt ist. Aber, also ich finde, es sieht schon irgendwie cool aus. Wir sind gerade an der Uferpromenade und es ist super, super schön, aber ich will nicht zu viel filmen wegen Menschen. Jetzt sind wir bei der Mall, also besonders groß ist sie nicht, aber wir gucken mal, was wir finden, ne? So,
jetzt mal noch ein kleines Update. Also gestern habt ihr ja gesehen, war ich ein bisschen in Dubai unterwegs. Ich hoffe, es war nicht zu chaotisch zu sehen mit der Mall, weil ich habe natürlich, also als wir draußen rumgelaufen sind und halt auch dann bei der Mall nur ganz, ganz kurz gefilmt, weil es immer ja schwierig ist, weil man ja auch eben jetzt nicht unbedingt Leute filmen soll. Und deswegen wollte ich jetzt eben auch aus kulturellem Verständnis heraus jetzt nicht irgendwie fremde Personen da mitfilmen. Ja, aber es war auf jeden Fall sehr, sehr spannend. Also ist halt schon krass, weil halt echt jede eine Burka getragen hat. Also ich habe eigentlich keine Frauengesichter gesehen. Also erst habe ich überhaupt keine Frauen auf der Straße gesehen, nirgends. Und dann im Park habe ich halt ganz viele auch gesehen. Aber sie waren halt eigentlich alle verschleiert. Und ich bin schon quasi fast ausgeflippt vor Freude, als ich mal irgendwo 2 Frauen gesehen habe, wo ich die Gesichter gesehen habe. Aber man muss halt auch sagen, es ist halt, ja, es ist halt eine andere Kultur. Muss man auch irgendwo ein Stück weit natürlich akzeptieren. Ich meine, ich bin ja hier zu Gast, aber es war schon echt ein seltsames Gefühl, muss ich wirklich sagen. Vor allem, weil jetzt hier im Camp, wo wir sind, ist es halt ganz normal. Also hier sind Frauen und Männer westlicher Herkunft und auch aus anderen Kontinenten. Und ja, es fühlt sich halt auch nicht anders an als in Europa eigentlich. Auch wenn man trotzdem ein bisschen darauf achtet, dass man halt Schultern und Knie bedeckt hat, ist es jetzt echt hier total normal. Und ich war hier auch am Pool und alles. Naja, ich bin jetzt mal gespannt. Also heute fahren wir auf jeden Fall an einen Strand raus in einer Gruppe. Und da freue ich mich jetzt auch schon drauf, weil der soll richtig, richtig cool sein. Also wir fahren jetzt eine Stunde da hoch. Ja, und sonst... Markus läuft mal wieder rein. Versteckt sich. Seht ihr ihn? Seht ihr ihn? Seht ihr ihn? Ja, also auf jeden Fall. Ja, genau. Schatz, was hast du eigentlich gestern gehört? Was hast du gestern hören dürfen? Den Herzschlag. Ja, genau. Wir haben nämlich den Angel Sound wieder verwendet und ich habe es ihm ja vorher schon erzählt. Und das erste Mal, als wir ihn verwendet haben, war so, ich habe es nicht gefunden. Dann habe ich nach ein paar Minuten auch aufgehört, weil man soll ja auch nicht zu lange verwenden. Und dann habe ich gesagt, okay, machen wir übermorgen wieder. Und dann morgens haben wir es probiert und dann ganz schnell hat man es gesagt, eigentlich sollte ich euch das auch mal noch aufnehmen. Aber dafür muss ich es ja an den Rechner auch noch anschließen. Ich gucke mal, ob ich das diese Woche noch ins Video mit reinbringe. Mal gucken, ob ich es noch schaffe. Aber tatsächlich hat er jetzt auch den Herzschlag gehört. Und ich mache das nur alle paar Tage und auch nur ganz kurz. Ich mache euch sehr gerne mal ein Video zum Angel Sound. Schreibt mir auch gerne unten in die Kommentare, ob ihr einen Angel Sound oder Puls... Sonoline, Puls, whatever. Es gibt noch 2, 3 andere Hersteller. Eigentlich gibt es nur den einen anderen wirklich, den noch alle verwenden. Ob ihr da was verwendet habt, schreibt mir das mal unten rein. Also für mich ist es halt total beruhigend, weil ich jetzt einfach weiß, ich bin jetzt heute 10 plus 5, meinem Baby geht's gut. Ja, und das ist halt schon irgendwie ein schönes Gefühl. Ja, und ansonsten genieße ich hier das Leben. Ich bin ja hier auch am meisten Zeit am Arbeiten. Da hinten steht ja auch mein Laptop. Wo steht der eigentlich? Da. Und arbeite ja auch die meiste Zeit über hier, aber Freitag, Samstag sind ja Wochenende in Saudi-Arabien, ist ja nicht Samstag, Sonntag wie bei uns. Und deswegen waren wir eben gestern schon einen Ausflug in die Mall gemacht und waren am Pool und heute geht es jetzt eben an den Strand. Ja, morgen am Sonntag setze ich mich da wieder hin, tak, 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 und hack für euch wieder noch einen neuen Blogartikel rein, beziehungsweise schneide ein Video, kommt ja auch wieder ein neues Video von mir raus, ne? Hab ja immer ganz viel zu tun und ist schon irgendwie cool, also... Ja, naja. Und dann bin ich ja nur noch eine Woche hier und dann bin ich ja schon wieder in Deutschland. Und dann gibt es ganz, ganz viele Termine. Aber nächste Woche kriegt ihr nochmal ein Video aus Saudi-Arabien. Weiß ich gar nicht, ob ich da so viel zu berichten habe. Ach, ich habe immer was ich euch erzählen kann. Also wir sind im Auto unterwegs. Wir haben witzigerweise ein Stuttgarter Auto. Wir haben keine Ahnung, wie das nach Saudi-Arabien gekommen ist. Aber wir fahren jetzt mit einem Elektroauto. Also Markus fährt. Ich sitze natürlich nur daneben. Und ich dachte, ich zeige euch nochmal scharf, weil es sieht nämlich richtig cool aus. Ich weiß nicht, ob ihr in der Ferne das Gebirge da erkennen könnt. Es ist halt schon sehr Wüste. Gerade sind wir auch an so einer Allee mit ganz vielen Palmen vorbeigefahren. Und ja, also es ist schon sehr trocken natürlich. Aber also dieses Gebirge ist echt krass. Also man kann es so ein bisschen erahnen. Ja, und jetzt gucken wir mal, was so als heute noch alles auf uns erwartet an Landschaften. Also, wir haben schon gesagt, es wird später noch Offroad. Schaut euch das mal an. Hier ist halt einfach blaues Wasser, Sand und absolut niemand. Also, außer ein ganz paar wenigen Autos. Krass, oder? Oh mein Gott, ist das schön. Oh mein Gott, das ist so cool. Die Temperatur ist geil. Ah, okay, ich muss jetzt noch meine Schuhe ausziehen. Richtig genial. Also ihr seht schon, das ist hier schon echt mega schön. Das Wasser ist halt mega seicht. Da hinten sind halt jede Menge Korallenriffe. Ja, wir sind jetzt eine Runde spazieren gegangen und jetzt mache ich mich gerade noch auf
Und jetzt, Haare sind schon getrocknet. Ich war ja vorhin jetzt eine Runde schnorcheln. Natürlich habe ich die GoPro nicht dabei. Das heißt, ich konnte jetzt nicht unter Wasser noch ein paar Videos machen, weil es ist unfassbar schön. Also ich habe selten so schönes Schnorcheln direkt vor der Küste gesehen. Und hier ist halt wirklich absolut niemand. Ich drehe nochmal um, damit man es... Schaut euch das einfach mal an. Das ist halt einfach so. Klar, es sind jetzt keine Palmen da, aber es ist halt einfach mega seicht. Das ist schon sehr, sehr cool. War die Stunde Fahrt auf jeden Fall eindeutig wert. Alright, ich versuche jetzt das mit dem Angel Sound mal aufzunehmen mit Audacity. Drückt mir die Daumen. Ihr kriegt jetzt gleich nur eine Standbildaufnahme, wenn es klappt. Weil logischerweise filme ich mich jetzt nicht auch noch, während ich mich da hinlege und versuche, auf meinem Bauch rumzuwursteln, ne? Dachte ich bin es nicht. Aber dann musste ich ein Stückchen mittiger gehen, weil der Krümel offensichtlich ein bisschen mittiger war, als er die letzten Male war. Und dann habe ich sofort gehört, ich habe es euch aufgenommen. Ich habe mich sogar mal hingesetzt und in Audacity die Schläge in 20 Sekunden gezählt und daraus die Pulsfrequenz berechnet. Also es hatte ungefähr eine Herzschlagfrequenz von 56 mal 3, 150, 168. Das ist super. Ich zeige es euch. Habt ihr es gehört und ich mache euch irgendwann mal noch ein Video, wie gesagt, zum Angel Sound und zur Sicherheit und was man alles weiß zu Ultraschallwellen. Nur kurz nochmal auf jeden Fall hier schon, ich verwende ihn wirklich auch nur alle paar Tage und auch nur sehr kurz und es ist in dem Rahmen auf jeden Fall vertretbar. Aber ein ausführliches Video zu dem Gerät mache ich euch noch und mich macht es einfach unendlich glücklich, das zwischendrin zu hören und gibt mir eine Ruhe, die mit Geld nicht bezahlbar ist. Achso, ja, und ich denke, jetzt haben wir genug für ein Wochenvideo. Es ist jetzt auch schon Sonntag, insofern, was mein erster Arbeitstag der Woche ist. Nächste Woche hoffe ich, kann ich euch noch ein bisschen mehr von Saudi-Arabien zeigen und dann erzähle ich euch auch ein bisschen mehr, warum wir eigentlich hier sind und was mein Mann so macht. Ich habe nämlich gestern seinen Chef gefragt und ich darf offensichtlich doch darüber reden.